Bevor ich das ganz vergesse, muss ich dich noch sagen, dass ich dich lieb habe. Aber das vergesse ich ja nie zu sagen. Und dass ich dich schöne Ostern wünsche. Und ja, vielleicht hast du Papp und Eier für mich. Ich habe Eier für Tisch, aber nicht bunt. So Schweinerei, wollte ich ja gar nicht sagen.